Ja, sag mal. Sniper. Schnell weg da. Ein Pärchen, seht das? Die gehen spazieren. Die gehen in die Flitterwochen. Jetzt sin mer, Moment. Da hammer da rummert. Aber wo sin die Wachen hiegekommen? Zumindest seh ich's net, gell? Oder da hinten. Ja, was is denn da los? Bin ich blöd? Ein ganzes Rudel Sandcrawler. Aber net mit mir. Hab mich umzingelt. Oh, mit dem. Weg das. Und was is mit dem da? Hat der keinen Hunger auf Bayern? Schon, oder? Der braucht grad einen kleinen Anreiz. Ja gut. Der lässt sich das nochmal durch den Kopf gehen. Jetzt marschier ich mal. Da mal, was is denn das da? Jetzt, wenn ich da spring, komm ich wieder uff. Wow, schön. Schon wieder eine Gruft. Und wieder ohne Schatz. Lohnt sich gar nicht. Warane, schön. Ganzes Rudel. Jetzt hammer Waran. Bleib mal da. Ich such Streit. Das juckt ihn gar nicht. Aber jetzt hat. So, wie wir sind das? Da hab ich mich gescheit verzählt, ha? So einmal. Das is wahnsinnig. Jetzt hätten se mich fast angefressen. Mit Haut und Haaren. Sag das. Gleich mal abgeerntet. Ein Golem. Oh Gott. Geh bloß weg. Ich such ja grad diese verdammten Wachen. Aber ich find nimmer. Das is mein Problem. Vielleicht da herum. Sie waren zumindest irgendwo zwischen die Ruinen. Aber wo genau, das hab ich mir nimmer gemerkt. Ja gut, da hammer nix. Aber ich glaub eher, dass die weiter vorn sind. Liegt da hinten. Ja, wer denn das da? Du, Wanderer, endlich bist du gekommen. Was willst du? Merdarion, der Wassermagier, schickt mich. Ich bringe dich zu ihm, wenn du es wünschst. In der Wüste kann es ziemlich heiß werden. Deshalb ist es gut, wenn ein Mann weiß, wie er sich vor der Hitze schützen kann. Nein, des mag ich net, Kleiner. Ich mag zu Merdarion. Bring mich zu Merdarion. Folge mir, Wanderer. Folge mir, Wanderer. Ja, du Depp, laaft in die anner Richtung. Ich wollt ja eigentlich diese Wachen finden. Eine Wachen do, gell? Lauter Sandcrawler. Ja gut. Bissel Abwechslung. Mal schauen, wo er mich hinführt. Hey, sag mal, Kumpel, is des weit? Wahrscheinlich irgendwo do ummert, oder? Des do vorne eine Höhle, oder wie? Schon, oder? Merdarion. Ich weiß gar net. Hab mer den Typen schon getroffen? Nomaden. Willkommen! Merdarion hat uns schon viel über dich berichtet. Wir sind bereit, für dich zu kämpfen, Entscheider. Aber noch ist es nicht an der Zeit. Wenn du das Artefakt aus dem Tempel in deinen Händen hältst, werden wir Mor Azul angreifen. Wie kannst du mich noch unterstützen? Ich kann mein Wissen mit dir teilen. Sein Wissen? Ja, was weiß er denn? Bring mir was über die Jagd bei. Jagdgeschick, nein. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Ja gut, brauchen mer net. Treibt net do. Wir sind da. Es ist gut, dass du gekommen bist, Wanderer. Der Weg zu Merdarion, weg das, war eine Aufgabe. Gesundheit. Gut, dass du gekommen bist. Merdarion, was machst du hier? Ich studiere die Schriften des alten Volkes. Was kann ich für dich tun? Erzähl mir von deinen Studien. Du solltest dir altes Wissen aneignen. Die alte Magie ist eine mächtige Waffe. Ich kann dir nur das geben, was ich gefunden habe, aber in den Ruinen lebt der alte Mesir. Er handelt mit alten Artefakten. Ich habe den Nomaden von dir erzählt. Als sie von deinen Heldentaten hörten, konnte ich sie kaum bändigen. Wenn du vorhast, Mor Azul anzugreifen, kannst du auf die Hilfe der Nomaden zählen. Sie wollen alle an deiner Seite kämpfen. Ja gut, Magie. Die kann er sich schenken. Ich bin doch oldschool. Ich kämpf noch mit Schwert und Schild. Auf jeden Fall kriegen wir von den Nomaden Unterstützung, sollten wir irgendwann mal Mor Azul angreifen. Aber jetzt einmal suche ich diese Wachposten. Da ist auf jeden Fall die Oase. Aber wo waren die Wachposten? Das ist hier die Frage. Was hab ich denn an Lernpunkten? Ich hab 30 Lernpunkte. Wow. Und bald 40. Die sollt ich bei Gelegenheit einmal investieren, gell? Keine Wachposten. Aber Snapper. Geh bloß weg jetzt. Die Wachposten. Ja, sag einmal, wo haben sie die versteckt? Offline hab ich's gleich gefunden, gell? Aber jetzt find ich's nimmer. Ach, da war ich schon. Na gut. Das schaut alles ziemlich gleich aus, gell? Jetzt sin mer. Ach, da vorne. Geh mol da in die. Oder geh mol da in die. Ja, wart einmal. Haben wir vorher schon. Haben wir den da? Hey, wart einmal. Diese Kamera. Die macht mich wahnsinnig. Ja, was ist denn das da? Eine Fackel. Die Fackel ins Verderben. Ja, wer liegt denn da unten? Ramirez. Der verschwundene Assassine. Herzrohling. Ja, war das eine Aufgabe? Weiß ich gar nicht mehr. Auf jeden Fall ist er tot, gell? Zumindest den hab ich gefunden. Fehlt mir grad noch diese Wachposten. Ja, was ist denn das da? Ein Lurker. Der geheimnisvolle Sandlurker. Ja. Der jetzt ja ziemlich tot ist. Ah, da ist ja noch einer. Drüber. Jetzt sind sie sauer, ha? Die Burschen. Mal flüchten. Ja, was jetzt? Du reißt einfach zusammen, gell? Dafür reiß ich ihm die Klauen raus. Die werden verscherbelt. Ah, da ist ja noch einer. Wie viele noch? Ja, aber springt umeinander. Ein Schakal. Na, sag einmal. Lauter Lurker. Wo kommen die her? Ich hab nicht gespeichert, muss ich dazu sagen. Ja gut. Jetzt haben wir dafür gespeichert. Bevor das wieder nach hinten losgeht. Ja, was leicht denn da unten? Das is wahrscheinlich wieder so eine Gruft, wo nix drin is. Ja, was is denn da unten? Ja, wart einmal. Jetzt schau ich mal da, wie? Und dann zu den Zelt hinten. Ja gut. Ich hab's mir schon fast gedacht, gell? Nix erinnert. Da sind sie aber geizig gewesen. Ich sag mal, sind das die Wachen? Ein Kämpfer. Wer ist das? Hassan. Zu schwer. Der weiß gar nix. Überhaupt nix. Es war ein Hassan. Jetzt bin ich da herunten. Jetzt weiß ich. Wo waren bloß diese Wachposten? Meine verzweifelte Suche. Sandlurker, ja, die find ich. Das is einer. Na gut. Einer geht schon. Einer geht immer. Aber vier nicht. Warte mal, Kumpel. Erst mal Schwert ziehen.